Fußball-Croatia Prognose für den Spieltag am 23.05.2009 Autor D. Seltzer McKenzie Endresultat Endstand Croatia 1 HNL Endresultat Endstand. Die Prognosen sind in zwei Sparten aufgeteilt, und zwar erstens die Prognosen für den Endstand des kommenden Matches, zweitens die Prognosen für den Halbzeitstand des kommenden Matches. Es ist dabei unbedingt zu beachten, dass die Prognosen jeweils für das Team erstellt sind, also insgesamt zwei Prognosen pro Match. Beim Tippen oder Wetten müssen Sie gegebenenfalls die entsprechenden Prognosen umformulieren je nach Spielpaarung. Wenn es in der Prognose zum Spiel heißt Belupo 2:1 und für Ciballa 1:0, so gilt das immer aus Sicht des Teams. Wenn dann die Spielpaarung heißen würde, Belupo gegen Ciballa wäre zu tippen, Belupo mit Tipp 2:1 und 0:1. Würde hier zum Beispiel die Spielpaarung Ciballa gegen Belupo lauten, dann müsste der Tipp für Ciballa lauten 1:0 oder 1:2. Die nachfolgenden für jedes einzelne Team müssen also entsprechend der angesetzten Spielpaarung gestaltet und getippt werden. Hier nun die Prognose für das kommende Match für jedes einzelne Team. Belupo 3:0, Ciballa 1:1, Osijek 1:1, Rijeka 4:1, Sesvete 0:3, Šibenik 0:1, Split 3:1, Varaždin 1:3, Zadar 0:1, Zagreb Dinamo 5:0, Zagreb NK 1:1, Zaprijeđe 0:1. Als letzter Spieltag wurde bei diesen Endresultat-Endstand-Prognosen berücksichtigt der 17.05.2009, und hier zur Information, wie die Teams an diesem Spieltag Endresultat Endstand zuletzt am 17.05.2009 gespielt haben: Belupo 2:0, Ciballa 2:1, Osijek 1:2, Rijeka 2:1, Sesvete 0:0, Šibenik 0:2, Split 2:0, Varaždin 1:2, Zadar 2:2, Zagreb Dinamo 2:0, Zagreb NK 0:0, Zaprijeđe 2:2. Halbzeitstand. HNL Halbzeitstand. Hier nun die Prognose für das kommende Match für jedes einzelne Team. Halbzeitstand. Belupo 3:1, Ciballa 1:1, Osijek 1:1, Rijeka 3:1, Sesvete 0:3, Šibenik 0:1, Split 3:0, Varaždin 1:3, Zadar 0:1, Zagreb Dinamo 5:0, Zagreb NK 1:1, Zaprijeđe 1:1. Als letzter Spieltag wurde bei diesem Halbzeitstandprognosen berücksichtigt der 17.05.2009, und hier zur Information, wie die Teams an diesem Spieltag Halbzeitstand zuletzt am 17.05.2009 gespielt haben: Belupo 2:0, Ciballa 2:1, Osijek 1:2, Rijeka 2:1, Sesvete 0:0, Šibenik 0:2, Split 2:0, Varaždin 1:2, Zadar 2:2, Zagreb Dinamo 2:0, Zagreb NK 0:0, Zaprijeđe 2:2.